Welf V. war der älteste Sohn des Herzogs Welf IV. und der Judit von Flandern. Nach dem Tod seines Vaters auf dem Kreuzzug von 1101 wurde er selbst als Welf II. Herzog von Bayern. Zur Stärkung der Opposition gegen Kaiser Heinrich IV. vermittelte Papst Urban II. Um 1089 die Ehe des etwa 16-jährigen Welf mit der mehr als 40-jährigen Mathilde von Tuszin, der Herrin von Canossa, eine Scheinhehe. Die dadurch belastet wurde, dass Mathilde ihre Besitzungen bereits dem Papst übereignet hatte. Im Sommer 1095 trennte sich Welf V. von ihr er und sein Vater Welf IV. versöhnten sich mit dem Kaiser. In deren Folge wurde Welf IV. wieder im Herzogtum Bayern eingesetzt und Welf V. folgte einige Jahre später nach. Welf V. blieb dem Kaiser gegenüber loyal und beschränkte sich, neben der Begleitung der kaiserlichen Feldzüge, auf sein Amt als Herzog von Bayern, über das wiederum kaum etwas bekannt ist. Nachdem er 19 Jahre lang regiert hatte, starb er in der Burg Kaufering bei Landsberg in Oberbayern. Sein Leichnam wurde neben dem seines Vaters in Weingarten beigesetzt. Welf V. hatte kein zweites Mal geheiratet, er blieb kinderlos, sein Nachfolger in Bayern wurde sein Bruder Heinrich der Schwarze.